Es blaut die Nacht, die Sternlein blinken, Schneeflöcklein leis herniedersinken. Auf Edeltenleins grünem Wipfel häuft sich ein kleiner weißer Zipfel. Und dort vom Fenster her durchbricht den dunklen Tann ein warmes Licht. Im Wohnhaus sieht man Kerzenschimmer, elektrisch Licht, das leuchtet nimmer. In dieser wunderschönen Nacht hat ein Blackout uns um die Energie gebracht. Die Kernkraft, die war zu riskant und wurde deshalb resolut verbannt. Auch bei der Kohle kam man überein, sollte es nun nimmer sein. Selbst das Gas, oh weh, oh wei, produziert das böse CO2. So hat man sie vom Netz genommen und Blackouts dafür bekommen. In früheren Jahren, so das Argument, besuchte man die Verwandtschaft im Advent. Man reiste quer durch deutsche Lande, um zu treffen die Familienbande. Doch seit die Grünen sich gebaren, kann man nicht mehr Auto fahren. E-Autos kann man nicht aufladen, macht das Stromnetz Eskapaden. Und auch Züge brauchen Strom, ganz ohne haben sie keine Funktion. Flüge sind gar ganz gebannt, nur grüne Politiker fliegen noch durchs Land. Da sitzt man nun im Wohnzimmer, auch der Fernseher geht jetzt nimmer. Man schaut durchs Fenster, dort flackert sehr, das Nachbarhaus ein Flammenmeer. Dort stand ne Kerze auf der Kante, als bald alles lichterloh brannte. Doch nichts hört man in dieser Nacht, kein Martinshorn Tattoo macht. Die Feuerwehr wurde umgestaltet, nichts klappt, wenn die Linke etwas verwaltet. Draußen im Schnee stehen die Nachbarn allein. Hey Nachbarn, kommt zu mir hinein! Nein, wir wollen nicht zu dir nach drinnen. Du nannt es uns nicht Nachbarinnen. Das Nachbarhaus, es brennt da nieder, wir singen dazu Weihnachtslieder. Der Mond glänzt silbern in dieser Nacht, der Anblick ist die reinste Pracht. Im Wohnzimmer meine Kerze brennt, ein Sternlein blinkt. Es ist Advent.